du, o Herr, dich wieder einmal nahst und fragst, wie alles sich bei uns befinde, und du mich sonst gewöhnlich gerne sahst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Von Sonnen und Welten weiß ich nichts zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt ist stets von gleichem Schlag und ist so wunderlich als wie am ersten Tag. Ein wenig besser wird er leben, hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben. Er nennt's Vernunft und braucht's allein nur tierischer als jedes Tier zu sein. Er scheint mir, mit Verlaub von euer Gnaden, wie eine der langbeinigen Zikaden, die immer fliegt und fliegend springt und gleich im Gras ihr altes Liedchen singt. Ach, läg er noch nur immer in dem Grase, in jeden Quark begräbt er seine Nase. Hast du mir weiter nichts zu sagen? Kommst du nur immer anzuklagen? Ist auf der Erde ewig dir nichts recht? Nein, Herr, ich finde es dort wie immer herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen. Ich mag sogar selbst die Armen nicht plagen. Kennst du den Faust? Den Doktor? Meinen Knecht? Fürwahr, er dient euch auf besondere Weise. Nicht irdisch ist des Toren Trank noch Speise. Ihn zieht die Gärung in die Ferne. Er ist sich seiner Tollheit halb bewusst. Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne und von der Erde jede höchste Lust. Und alle Nähe und alle Ferne befriedigt nicht die tief bewegte Brust. Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, so werde ich ihn bald in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, das blüht und Frucht die künftigen Jahre zieren. Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, ihn meine Straße sacht zu führen. Solange auf der Erde lebt, so lange seid ihr es nicht verboten. Es irrt der Mensch, solange er strebt. Da danke ich euch, denn mit den Toten habe ich mich niemals gern befangen. Nun gut, es sei dir überlassen. Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab und für ihn kannst du ihn erfassen auf deinem Wege mit herab. Und steh beschämt, wenn du erkennen musst, ein guter Geist in seinem dunklen Drange ist sich des rechten Weges wohlbewusst. Schon gut. Nur dauert es nicht lange. Mir ist für meine Wette gar nicht bange. Wenn ich zu meinem Zweck gelange, erlaubt ihr mir Triumph aus voller Brust. Staub soll er fressen und mit Lust, wie meine Muhme die berühmte Schlange. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist gar hübsch von einem großen Herrn, so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch die Theologie durchaus studiert, mit heißem Willen. Da stehe ich nun, ich armer Tor, und bin so klug als wie zuvor. Also Magister, also Doktor gar, ziehe nun schon an die 10 Jahre herauf, herab und quer und krumm meine Schüler an der Nase herum und dass wir nichts wissen können. Es will mir schön das Herz verbrennen. Mir scheitert zwar als all die Laffen, Magister, Doktoren, Schreiber, Pfaffen. Ich plage weder Skrupel noch Zweifel. Ich fürchte weder Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch Alfred entrissen. Ich bild mir nicht ein, ich, das Bestes zu wissen.
Ich bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, den Menschen zu bessern, zu bekehren. Es mögt kein Hund so länger leben. Drum habe ich mich der Magie ergeben. Ob mir durch Geisteskraft und Mund nicht manch Geheimnis werde kund. Ich schaue alle Wirkungskraft und Samen und tu nicht mehr in Worten kramen, dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält, dass ich nicht mehr in saurem Schweiß zu sagen brauch, was ich nicht weiß. Wie spricht ein Geist zum anderen Geist? Umsonst das trockene Sinn hier die heiligen Zeichen dir erklärt. Auch ihr Geister, die ihr um mich schwebt, antwortet mir, wenn ihr mich hört! Dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus eigener Hand. Ist dir es nicht geleit genug? Welch Wonne fließt aus diesem Blick mir durch alle meine Sinn? Ich fühle junges, heiliges Lebensglück mir durch Nerv und Adern rinnen. War es ein Gott, der diese Zeichen schrieb, die das innere Toben stillen, das arme Herz mit Freuden füllen und mit geheimnisvollem Trieb die Kräfte der Natur rings um mich her enthüllen? Bin ich ein Gott? Mir wird so Licht. Ich schaue in diesen reinen Zügen, die wirkende Natur vor meiner Seele liegen. Jetzt erst erkenne ich, was der Weise spricht. Der Geist der Welt ist nicht verschlossen. Dein Sinn ist zu. Dein Herz ist tot. Auf, Badeschüler, unverdrossen, die irdische Brust im Morgenrot. Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein. Du, Geist der Erde, bist mir näher. Wölbt sich über mir. Der Mond verbirgt sein Licht. Die Lampe schwindet. Ich fühl's. Herr Flehtergeist, du schwebst um mich. Enthülle dich! Wie es in meinem Herzen reißt. Zu neuen Gefühlen alle meine Sinnen sich erwühlen. Ich fühle ganz mein Herz dir hingegeben. Du musst und koste es mein Leben. Wer ruft mir? Schreckliches Gesicht! Du hast mich mächtig angezogen, an meiner Sphäre lang gesogen. Und nun? Ich ertrag dich nicht! Du flehst eratmend, mich zu schauen, meine Stimme zu hören, mein Antlitz zu sehen. Mich neigt dein mächtig Seelenflehen. Da bin ich! Welch erbärmlich Grauen fasst Übermenschen dich! Wo ist der Seele Ruf? Wo ist die Brust, die eine Welt in sich erschuf und trug und hegte und mit Freudebeben erschwoll, sich uns den Geistern gleich zu heben? Wo bist du, Faust, des Stimme mir erklang, der sich an mich mit allen Kräften drang? Du, der den Kaum ein Hauch umgewittert, in allen Lebenstiefen zittert. Ein furchtsamer, weggekrümmter Wurm. Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin's, bin Faust, bin deinesgleichen. In Lebensfluten, im Tatensturm, weil ich auf und ab webe hin und her, Geburt und Grab, ein ewiges Meer, ein wechselnd Leben. So schaffe ich am sausenden Webstuhl der Zeit
und wirke der Gottheit lebendiges Kleid. So die weite Welt umschweifst, Geschäftigkeit, wie nah fühle ich mich dir? Du gleichst dem Geist, den du begreifst, nicht mir. Nicht dir! Wem dann? Famulus. Wird mein schönstes Glück zunichte, dass diese Fülle der Gesichter der trockene Schleicher stören muss. Verzeiht, ich hört euch deklamieren. Ihr las gewiss ein griechisch Trauerspiel? In dieser Kunst möchte ich was profitieren, denn heutzutage wirkt das viel. Ich habe es öfter rühmen hören. Ein Komödiant könnte ein Pfarrer lehren. Ja, wenn der Komödiant denn ein Pfarrer denn ein Komödiant ist, wie das wohl bei Zeiten kommen mag. Ach, wenn man so in sein Museum gebannt ist und sieht die Welt kaum an einem Feiertag, kaum durch ein Fernglas, nur von Weitem, wie sollte man sie durch Überredung leiten? Wenn ihr es nicht fühlt, ihr werdet es nicht erjagen. Wenn es euch nicht aus eigener Seele dreht und mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Allein der Vortrag macht des Redners Glück. Ich fühle es wohl, noch bin ich weit zurück. Die Kunst ist lang und kurz ist unser Leben. Mir wird bei meinem kritischen Bestreben doch oft um Kopf und Busen bang. Wie schwer sind nicht die Mittel zu erreichen, durch die man zu den Quellen steigt. Und ehe man nur den halben Weg erreicht, muss wohl ein armer Teufel sterben. Das Pergament. Ist das der heilige Brunnen, woraus ein Trunk den Durst auf ewig stillt? Erquickung hast du nicht gewonnen, wenn sie dir nicht aus eigener Seele quillt. Verzeiht, es ist ein groß Ergänzen, sich in den Geist der Zeiten zu versetzen. Zu schauen, was vor uns ein weiser Mann gedacht und wie wir es zuletzt so herrlich weit gebracht haben. Oh ja, bis an die Sterne weit. Mein Freund, die Zeiten der Vergangenheit sind uns ein Buch mit 7 Siegeln. Was ihr den Geist der Zeiten heißt, das ist oft nur der Herr ein eigener Geist, in dem die Zeiten sich bespiegeln. Allein die Welt, des Menschen Herz und Geist, möchte jeglicher doch was davon erkennen. Ja, was man denn so erkennen heißt. Ich bitte euch, Freund, es ist tief in der Nacht, hm? Wir müssen diesmal unterbrechen. Ich hätte gerne immer fortgewacht, mich so gelehrt mit euch zu besprechen. Doch morgen, als am ersten Ostertage, erlaubt mir ein und andere Frage. Mit Eifer habe ich mich der Studien beflissen. Zwar weiß ich viel, doch will ich alles wissen. Nur dem Kopf nicht alle Hoffnung schwindet, der immerfort an Schal und Zeuge hängt, gierig in der Erde nach Schätzen gräbt, froh ist, wenn er Regenwürmer findet. Ist es nicht Staub, was diese hohe Wand aus 1000 Fächern mir verengelt? Tausendfache Tand, der in diese Mottenwelt mich drängt. Hier soll ich finden, was mir fehlt. Ich vielleicht in 1000 Büchern lesen, dass überall die Menschen sich gequält und hier und da ein Glücklicher gewesen. Thank you.
Vom Eise befreit sind Strom und Bäche durch des Frühlingsholden belebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dort her sendet er, fliehend, nur ohnmächtige Schauerkörnigen Eises über die grünende Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farben beleben. Nur an Blumen fehlt es im Revier. Sie nimmt geputzte Menschen dafür. Mit euch, Herr Doktor, zu spazieren ist ehrenvoll und ist Gewinn. Doch würde ich mich allein nicht herverlieren, weil ich ein Feind von allem Rohen bin. Das Fiedeln, Schreien, Kegelschieben ist mir ein gar verhasster Klang. Sie toben wie vom bösen Geist getrieben und nennt's Freude, nennt's Gesang. Nur wenige Schritte noch hinauf zu ihrem Schein. Hier wollen wir von unserer Wanderung rasten. Hier saß ich oft und quälte mich mit Beben, mit Fasten. So glücklich, wer noch hoffen kann, aus diesem Tal des Irrtums aufzutauchen. Was man nicht weiß, das eben brauchte man. Und was man weiß, kann man nicht brauchen. Aber lasst uns diese schönen Stunden durch solchen Trübsinn nicht verdrießen. Seht, wie in Abendsonne glut die grün umgebenden Hütten schimmern. Die rückt und weicht. Der Tag ist überlebt. Dort zieht sie hin und fördert neues Leben. Dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nachzutreten. Ich hatte selbst oft grillenhafte Stunden, doch solchen Trieb hab ich noch nie empfunden. Man sieht sich leicht an Wald und Feldern satt. Des Vogels Fittich werde ich nie beneiden. Wie anders tragen uns die Geistesfreuden, von Buch zu Buch, von Blatt zu Blatt. Da wären Winternächte hold und schön. Ein selig Leben wäre mit alle Glieder. Und ach, entrollt sogar ein würdig Pergament, so steigt der ganze Himmel zu dir nieder. Du bist dir nur des einen Triebs bewusst. Und lerne nie den anderen kennen. Zwei Seelen wohnen in meiner Brust. Die eine will sich von der anderen trennen. Die eine hält in derber Liebeslust sich an die Welt mit klammernden Organen. Die andere hebt gewaltsam sich vom Dust zu den Gefilden neuer hoher Ahn. Gibt es Himmel, gibt es Geister, die zwischen Himmel und Erde herrschend weben, so hebt mich fort zu neuem, bunterem Leben. Rufe nicht die wohlbekannte Schar, die strömt sich im Dunstkreis überbreitet, dem Menschen tausendfältige Gefahr von allen Enden herbereitet. Was stehst du so und blickst erstaunt hinaus? Was kann dich in der Dämmerung so erschrecken? Siehst du den schwarzen Hund dort durch Saat und Stoppel streifen? Ich sah ihn lange schon. Nicht wichtig schien er mir. Betracht ihn recht. Für was hältst du das Tier? Für einen Pudel, der auf seine Weise sich auf der Spur des Herren platzt. Mir scheint, als dass er in weitem Schneckenkreise nah und immer näher jagt. Und irre ich nicht, ziehen Feuerstrudel auf seinem Pfad hintendrein. Ich sehe nichts als einen schwarzen Pudel. Es mag bei euch wohl Augentäuschung sein. Mir scheint, als dass er zukünftig gebannt magisch leise Schlingen um unsere Füße zieht. Thank you.
ahnungsvollem, heiligen Grauen. Aber nicht, Pudel! Zu jenen heiligen Tönen, die jetzt meine ganze Seele umfassen, will der tierische Laut nicht recht passen. Wird es gehört, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen? Sie vor dem Schönen und Guten, das sie oft beschwerliches knurren. Ist der Hund wie sie beknurren? Geschrieben steht, im Anfang war das Wort. Hier stocke ich schon. Wer hilft mir weiter fort? Ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Es sollte stehen, im Anfang war der Sinn. Denke wohl die erste Zeile, dass deine Fehler sich nicht übereile. Das ist der Sinn, der alles wirkt und schafft. Es sollte stehen, im Anfang war die Kraft. Auch indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der Geist. Auf einmal weiß ich Rat und schreibe getrost, im Anfang war die Tat. Willst du mit mir das Zimmer teilen, Pudel? So lass das heulen, lass das bellen! Erst zu begegnen dem Tiere brauche ich den Spruch der Viere. Salamander soll glühen und Däne sich winden, Wölfe verschwinden, Kobold sich mühen. Kennt die Elemente, ihre Kraft und Eigenschaft, er wäre kein Meister über die Geister. Verschwind in Flammen, Salamander! Rauschend fließe zusammen und dehne. Leucht in Meteoren, schöne Zülfe. Bring häusliche Hilfe. Inkubus, tritt hervor und mach den Schluss. Das also war des Pudels Kern. Ein fahrender Scholast. Der Chaos macht mich lachen. Ich salutiere den gelehrten Herrn. Ihr habt mich weitlich schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet. Der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesentiefe trachtet. Bei euch, ihr Herren, kann man das Wesen gewöhnlich aus dem Namen lesen, wo es sich allzu deutlich weiß, ob man euch Fliegengott, Lügner oder Verderber heißt. Also gut, wer bist denn du? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit dem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint. Und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wär's, dass nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde, Zerstörung, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich ein Teil und stehst doch als Ganzes vor mir. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wenn sich der Mensch, die kleine Narrenwelt,
Gewöhnlich für ein ganzes Zelt. Die nächsten Male mehr davon. Dürfte ich wohl diesmal mich entfernen? Ich sehe nicht, warum du fragst. Ich habe dich jetzt kennenlernen. Besuche mich nun, wie du magst. Dort ist die Tür, da ein Fenster, der Rauchfang ist ja auch gewiss. Gestehe ich's nur. Dass ich hinausspaziere, verbietet mir ein kleines Hindernis. Der Drudenfuß auf eurer Schwelle. Ach, das Pentagramma macht dir Pein? Ei, sage mir, du Sohn der Hölle. Wenn ich das band, wie kamst du dann herein? Wie ward ein solcher Geist betrogen? Beschaut es recht. Es ist nicht gut gezogen. Der eine Winkel, der nach außen zu ist, wie du siehst, ein wenig offen. Das hat der Zufall gut getroffen. Und mein Gefangener wärst dann du? Das ist von ungefähr gelungen. Der Pudel merkte nichts, als er hereingesprungen. Die Sache sieht jetzt anders aus. Der Teufel kann nicht aus dem Haus. Doch warum gehst du nicht aus dem Fenster? Es ist ein Gesetz der Teufel und Gespenster. Wo sie hereingeschlüpft, da müssen sie hinaus. Das erste steht uns frei. Beim zweiten sind wir Knechte. Die Hölle selbst hat ihre Rechte. Das finde ich gut. Da ließe sich ein Pakt und sicher wohl mit euch, ihr Herren, schließen. Was man verspricht, das sollst du rein genießen. Dir wird davon nichts abgezwackt. Doch jetzt lass mich los. Ich komme bald zurück. Dann magst du nach Belieben fragen. Nein, nein. Den Teufel halte, wer ihn hält. Er wird ihn nicht zum zweiten Male fangen. Wenn dir es beliebt. So bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben. Doch mit Bedingnis, dir die Zeit durch meine Künste wirklich zu vertreiben. Das finde ich gut. Das steht dir frei, nur dass die Kunst gefällig sei. Ach, du wirst, mein Freund, für deine Sinnen in dieser Stunde mehr gewinnen als in des Jahres einerlei. Ich bin zu alt, um nur zu spielen. Zu jung, um ohne Wunsch zu sein. Was kann die Welt mir schon gewähren? Entbehren sollst du. Sollst entbehren. Das ist der ewige Gesang, der jedem an die Ohren dringt. Den unser ganzes Leben uns heiser jede Stunde singt. Der über allen meinen Kräften thront. Er kann nach außen nichts bewegen. So ist das Dasein mir eine Last. Der Tod erwünscht, das Leben mir eine Last. Und doch ist nie der Tod ein ganz willkommener Gast. Hör auf, mit deinem Gram zu spielen, der wie ein Geier dir am Leben frisst. Die schlechteste Gesellschaft lässt dich fühlen, dass du ein Mensch mit Menschen bist. Doch so ist nicht gemeint, dich unter das Pack zu stoßen. Ich bin keiner von den Großen, doch willst du mit mir vereint deine Schritte durchs Leben nehmen, so will ich mich gern bequemen, dein zu sein, auf der Stelle. Ich bin dein Geselle und mach ich dir's recht, bin ich dein Diener, bin dein Knecht. Und was soll ich dagegen dir erfüllen? Dazu hast du noch eine lange Frist. Nein, nein, nein. Der Teufel ist ein Egoist und tut nicht leicht, um Gottes Willen, was einem anderen nützlich ist. Sprich die Bedingung nur deutlich aus. Ein solcher Diener bringt Gefahr ins Haus. Ich will mich hier zu deinem Dienst verbinden. Auf deinen Weg nicht rasten und nicht ruhen. Wenn wir uns drüben wiederfinden, so sollst du mir das Gleiche tun. Das drüben kann mich wenig kümmern. Schlägst du erst diese Welt zu trümmern, die andere mag danach entstehen.
In diesem Sinne kannst du es wagen. Verbinde dich. Du sollst in diesen Tagen mit Freuden meine Künste sehen. Ich gebe dir, was noch kein Mensch gesehen. Was willst du, armer Teufel, geben? Was eines Menschengeist in seinem hohen Streben von deinesgleichen dir gefasst? Hast du Speise, die nicht sättigt? Hast rotes Gold, das Quecksilber gleich in der Hand zerrinnt? Ein Spiel, bei dem man nie gewinnt? Ein Mädchen, das an meiner Brust sich schon mit Äugeln dem Nachbarn verbindet? Der ihre schöne Götterlust, die wie ein Meteor verschwindet? Zeig mir die Frucht, die fault, ehe man sie bricht, und Bäume, die sich täglich neu begrünen. Ein solcher Auftrag schreckt mich nicht. Mit solchen Schätzen kann ich dienen. Doch, guter Freund, die Zeit kommt auch heran, wo wir was Guts in Ruhe schmausen mögen. Mit Genuss mich je betrügen, so sei es gleich um mich getan. Die Wette biete ich. Top. Und Schlag auf Schlag. Werd ich zur Stunde jemals sagen, verweile doch, du bist so schön. So sei es gleich um mich geschehen. Dann mag die Totenglocke schallen. Dann bist du deines Dienstes frei. Die Uhr mag stehen, die Zeiger fallen. Es sei die Zeit für mich vorbei. Bedenk es wohl. Wir werden's nicht vergessen. Ich habe nicht freventlich mich vermessen. Wie ich beharre, so bin ich Knecht. Auf dein, was frag ich, auf dessen. Ich werde heute gleich beim Dr. Schmaus als Diener meine Pflicht erfüllen. Nur eins noch. Um Lebens- oder Sterbens willen bitte ich mir ein paar Zeilen aus. Auch was Geschriebenes forderst du, Pedant? Allein ein Pergament, geschrieben und geprägt, ist ein Gespenst, vor dem sich alle fürchten. Das Wort, der stirbt schon in der Feder. Die Herrscher führen Wachs und Feder. Was willst du, böser Geist, von mir? Erz, Marmor, Pergament, Papier. Soll ich mit Griffel, Schmeißel, Feder schreiben? Ich stelle jede Wahl dir frei. Wie magst du deine Rednerei nur gleich so hitzig übertreiben? Ist doch ein jedes Blättchen gut. Du unterzeichnest dich mit einem Tröpfchen Blut. Wenn dies dir völlig Genüge tut, so mag es bei der Fratze bleiben. Blut ist ein ganz besonderer Saft. Nur keine Furcht, dass ich dies Bündnis breche. Reden meiner ganzen Kraft ist just das, was ich verspreche. Also gut, wie fangen wir das an? Wir gehen eben fort. Ich brauche nur ein Viertelstündchen Zeit. Indessen mache dich zur schönen Fahrt bereit. Mann wie andere mehr. Habt ihr euch sonst schon umgetan? Ich bitte euch, nehmt euch meine an. Ich komme mit allem guten Mut, leidlichem Geld und frischem Blut. Meine Mutter wollte mich kaum entfernen. Möchte gern was Rechts hier raus lernen. Da seid ihr eben recht am Ort. Aufrichtig, möcht schon wieder fort. In diesen Mauern, diesen Hallen. Mag es mir keineswegs gefallen. Es ist ein gar beschränkter Raum. Man sieht nichts Grünes, keinen Baum. Und in den Sälen, auf den Bänken, vergeht mir Hören, Sehen und Denken. Das kommt nur auf Gewohnheit an. So nimmt ein Kind der Mutter Brust nicht gleich im Anfang willig an, doch bald ernährt es sich mit Lust. So wird's euch an der Weisheit bristen, mit jedem Tage mehr gelisten. An ihrem Halse will ich mit Freuden hangen. Doch sagt mir nur, wie kann ich dorthin gelangen? Erklärt euch, ehe ihr weitergeht, was wählt ihr für eine Fakultät? Ich wünschte, recht gelehrt zu werden.
und möchte gern, was auf der Erde unter dem Himmel ist, erfassen. Die Wissenschaft und die Natur. Da seid ihr auf der rechten Spur. Doch müsst ihr euch nicht zerstreuen lassen. Ich bin dabei mit Seele und Leib. Doch freilich würde mir behagen ein wenig Freiheit und Zeitvertreib an schönen Sommerfeiertagen. Gebrauch der Zeit. Sie geht so schnell von hinnen. Doch Ordnung lehrt euch Zeit gewinnen. Mein teurer Freund, ich rate euch drum. Zuerst Collegium Logicum. Da wird der Geist euch wohl dressiert. In spanische Stiefeln eingeschnürt. Dass er bedächtiger sofort anhin schleiche die Gedankenbahn. Und nicht etwa die Kreuz und Quer ihr lichte Lire hin und her. Mir wird von alledem so dumm, als ginge mir ein Müllrad im Kopf herum. Nachher, vor allen anderen Sachen, müsst ihr euch an die Metaphysik machen. Da seht, dass ihr tiefsinnig fasst, was in des Menschen Hirn nicht passt. Für was dreingeht und nicht dreingeht, ein prächtig Wort zu Diensten steht. Doch vorerst, dieses halbe Jahr nimmt ja der besten Ordnung wahr. Das sollte man nicht zweimal sagen. Ich denke mir, wie viel das nützt. Denn was man schwarz auf weiß besitzt, kann man getrost nach Hause tragen. Doch, wählt mir eine Fakultät. Zur Rechtsgelehrsamkeit kann ich mich nicht bequemen. Ich kann es euch so sehr nicht übel nehmen. Ich weiß, wie es um diese Lehre steht. Es erben sich Gesetze und Rechte wie eine ewige Krankheit fort. Sie schleppen von Geschlecht sich zum Geschlechte und rücken sacht von Ort zu Ort. Vernunft wird Unsinn, Wohltat Plage. Weh dir, dass du ein Enkel bist. Von dem Rechte, das mit uns geboren ist, von dem ist leider nie die Frage. Mein Abscheu wird durch euch vermehrt. O glücklich der, den ihr belehrt. Fast möchte ich nun Theologie studieren. Oh, ich wünschte nicht, euch irre zu führen. Was diese Wissenschaft betrifft, es ist so schwer, den falschen Weg zu meiden. Es liegt in ihr so viel verborgenes Gift und von der Arznei ist es kaum zu unterscheiden. Verzeiht, ich hatte euch auch mit vielen Fragen. Allein, ich muss euch noch bemühen. Wollt ihr mir von der Medizin nicht auf ein kräftiges Wörtchen sagen? 3 Jahre ist eine kurze Zeit und Gott, das Feld ist gar zu weit. Doch wenn man ein Fingerzeig nur hat, so lässt es eher weiterfühlen. Ich bin des trockenen Tons nun satt, muss wieder recht den Teufel spielen. Der Geist der Medizin ist leicht zu fassen. Ihr durchstudiert die Groß- und kleine Welt, um es am Ende gehen zu lassen, wie es Gott gefällt. Grau, teurer Freund, ist alle Theorie und grün des Lebens goldener Baum. Mir ist's als wie ein Traum. Dürfte ich euch wohl ein andermal beschweren, von eurer Weisheit auf den Grund zu hören? Was ich vermag, soll gern geschehen. Ich kann unmöglich wieder gehen. Ich muss euch noch mein Stammbuch überreichen. Gönn eure Gunst mit dieses Zeichen. Sehr wohl. Eritus sico deus scientis bonum et malum. Folg nur dem alten Spruch und meiner Muhme der Schlange. Dir wird gewiss einmal bei deiner Gottähnlichkeit bange. Wohin soll es nun gehen? Wohin es dir gefällt? Wir sehen die kleine, dann die große Welt. Und eure Feinde Tiere, ein Geld zu
Erinnerung, sei das alte Tier genug, als hätte sie lieb im Leben, als hätte sie lieb im Leben! Seht, wie sich die platten Burschen freuen. Es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Ich muss dich nun vor allen Dingen in lustige Gesellschaft bringen, damit du siehst, wie leicht sich's leben lässt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest. Solange der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Die kamen eben von der Reise, man sieht's an ihrer wunderlichen Weise. Die sind nicht deine Stunde hier. Wahrhaftig, mein Leipzig, das lob ich mir. Es ist wie Klein Paris und bildet seine Leute. Für wen schaust du die Fremden an? Lass mich nur gehen, bei allem vollen Glase, da zieh ich ihn wie ein Kinderzahn. Den Burschen die Würmer aus der Nase. Sie scheinen aus einem edlen Haus und sehen stolz und unzufrieden aus. Seid uns gegrüßt, ihr Herren. Vielen Dank zum Gegengruß. Warum hinkt er auf einem Fuß? Ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergänzen. Er scheint ein sehr verwöhnter Mann. Wir kommen eben erst aus Spanien zurück. Dem schönen Land des Weins und der Gesänge. Ich fürchte nur, der Wirt beschwert dich. Sonst gäbe ich unseren edlen Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Nur immer her damit. Ich nehm's auf mich. Gib mir ein gutes Glas und ich will euch loben. Aber gib mir ja nichts zu Kleideproben. Denn wenn ich justizieren soll, dann will ich meinen Mund auch ganz schön voll. Sie sind vom Rheiner Weg. Schaff einen Krug herbei. Nun sagt, was wünschet ihr zu schmecken? Wie meint ihr das? Habt ihr so mancherlei? Ich stelle es einem jeden frei. Aha, du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Gut, wenn ich wählen darf, dann will ich gern den Rheinwein haben. Denn das deutsche Vaterland verleiht die allerbesten Gaben. Ach, das sind Taschenspielersachen. Ein guter Deutscher mag kein Franz sein. Doch sein Wein, den trinke ich gern. Ich muss gestehen, den sauren mag ich nicht. Gib mir ein Glas von wahrem Süßen. Euch soll sogleich Tokaja fließen. Halt! Halt! Herren, seht mir ins Gesicht. Ich sehe es ein. Ihr habt uns nur zum Besten. Ei, ei. Mit solchen edlen Gästen wär's ein bisschen viel gewagt. Geschwind, nur grad heraus. Mit welchem Weine kann ich dienen? Mit jedem. Nur nicht lang gefragt. Trauben trägt der Weinstock. Hörner, der Ziegenbock. Der Wein ist saftig. Holz, die Reben. Ein tiefer Blick in die Natur. Hier ist ein Wunder. Glaubet nur. Und nun genießt. O schöner Brunnen, der uns fließt. Nur hütet euch, dass ihr mir nichts vergießt. Das Volk ist frei. Seht an, wie wohl es ihm geht. Ich hätte Lust, nun abzufahren. Gebt Acht. Die Bestialität wird sich gar herrlich offenbaren. Helft, Feuer, helft! Die Hölle brennt! Sei ruhig, freundlich Element. Für diesmal war es nur ein Tropfen Fegefeuer. Was soll das? Wart, dafür werdet ihr bezahlen! Wer seid ihr, dass ihr uns nicht kennt?
Lass uns zweimal bleiben! Ich dachte, wir ließen ihn ganz sachte seitwärts gehen. Was, Herr? Er will sich unterstehen und hier sein Hokuspokus schreiben. Still, altes Weinfass! Besenstiel! Ich glaube, er will uns grob begegnen. Was auch, sonst soll Schläge regnen. Ja. Schuss zu! Der Kerl ist vogelfrei! Falsch Gebild und Wort verändern Sinn und Ort. Seid hier und dort. Lebendig gehen. Ich hab ihn selbst hinaus zur Kellertüre auf einem Fasse reiten sehen. Oh, es liegt mir bleischwer in den Füßen. Das sagt mir eins, man soll kein Wunder glauben. Ich glaub, mir hat jemand in die Hose gemacht. Sinn und Verstand verliere ich schier. Sehe ich den Junker Satan wieder hier? Den Namen Wald verbitte ich mir. Warum? Was hat er euch getan? Er ist schon lang ins Fabelbuch geschrieben. Allein die Menschen sind nichts besser dran. Den Bösen sind sie los, die Bösen sind geblieben. Du nennst mich Herr Baron, so ist die Sache gut. Ich bin ein Kavalier wie andere Kavaliere. Du zweifelst nicht an meinem edlen Blut. Sieh nur das Wappen, das ich führe. Das ist in eurer Art. Ihr seid ein Schelm, wie ihr nur immer wart. Nun sagt ihr Herren, was ihr schafft. Ein gutes Glas von dem bekannten Saft. Doch muss ich euch ums Älteste bitten. Die Jahre doppeln seine Kraft. Hier hab ich eine Flasche, aus der ich selbst zuweilen nasche. Die auch nicht mehr im Mindesten stinkt. Ich will euch gern ein Gläschen geben. Doch, wenn es dieser Mann unvorbereitet trinkt, so kann er, wisst ihr wohl, nicht eine Stunde leben. Es ist ein guter Freund, dem es gedeihen soll. Ich gönn ihm gern das Beste deiner Küche. Zieh deinen Kreis, sprich deine Sprüche und gib ihm eine Tasse voll. Eins macht zehn und zwei lass gehen und drei mach gleich, so bist du reich. Verlier die vier aus fünf und sechs, so sagt die Hexe. Mich dünkt, die Alte mach spricht sieben im Fieber. Und acht, so ist's vollbracht. Das ist noch lange nicht vorüber. Und neun ist die hohe Kunst der Wissenschaft, der ganzen Welt verborgen. Das ist das Hexen einmal eins. Hinunter, immer zu. Es wird dir gleich das Herz erfreuen. Bist mit dem Teufel du und du und willst dich vor der Flamme scheuen? Nun frisch hinaus, du darfst nicht ruhen. Mög euch das Schlückchen wohl behagen. Lass mich nur kurz noch in den Spiegel schauen. Nein, nein. Du sollst das Muster aller Frauen nun bald leibhaftig vor dir sehen. Du siehst mit diesem Trank im Leibe Helenen bald in jedem Weibe. Mein schönes Fräulein, ich darf nicht sagen, ihr meinen Arm und mein Geleiter. Ich bin weder Fräulein, weder schön. Kann ungeleit nach Hause gehen. Mein Himmel, dieses Kind ist schön. So was habe ich nie gesehen. Der Lippen rot, der Wange Licht, die Tage der Welt vergesse ich's nicht. Wie sie die Augen wieder schlägt, hat tief sich in mein Herz geprägt. Wie sie so kurz angebunden war, es ist nun zum Entzücken gern. Du musst mir die Dirne schaffen. Nun, welche? Sie ging just vorbei. Da, die? Die kam von ihrem Pfaffen.
Der sprach sie aller Sünden frei. Ich schlich mich hart am Stuhl vorbei. Es ist ein gar unschuldig Ding, das eben für nichts zur Beichte ging. Über die habe ich keine Gewalt. Ist über 14 Jahre noch alt? Du sprichst ja wie Hans Liederlich. Der begehrt jede liebe Blut für sich und dünkelt ihm, es wäre kein Gunst und er, die nicht zu pflücken wäre. Geht aber doch nicht immer an. Mein Herr Magister Lobesan, lass er mich mit dem Gesetz in Frieden. Das eine, das sag ich ihm, kurz und gut. Wenn nicht das süße junge Blut hat Nacht in meinen Armen ruht, sind wir um Mitternacht geschieden. Bedenkt, was gehen und stehen mag. Ich brauche wenigstens 14 Tage nur die Gelegenheit auszuspüren. Hätte ich nur 7 Stunden Ruhe, bräuchte ich den Teufel nicht dazu, so ein Geschöpfchen zu verführen. Ihr sprecht schon fast wie ein Franzos. Doch bitte ich, lasst euch nicht verdrießen. Was hilft's nur, gerade zu genießen? Die Freude ist lange nicht so groß, als wenn ihr erst herauf, herum, durch allerlei Brimborium das Püppchen geknetet und zugericht. Wie's lehret manche Weltgeschichte. Hab Appetit auch ohne das. Jetzt ohne Schimpf und ohne Spaß. Ich sag euch, mit dem schönen Kind geht's ein für allemal nicht geschwind. Mit Sturm ist da nichts einzunehmen. Wir müssen uns zur List bequemen. Schaff mir etwas von dem Engelsschatz. Führ mich an ihren Ruheplatz. Schaff mir ein Halstuch von ihrer Brust. Ein Strumpfband meiner Liebeslust. Damit ihr seht, dass ich eurer Pein will förderlich und dienstlich sein, wollen wir keinen Augenblick verlieren. Will euch noch heut in ihr Zimmer führen. Und soll sie sehen, soll sie haben. Nein! Sie wird bei einer Nachbarin sein. Indessen könnt ihr ganz allein an aller Hoffnung künftiger Freuden in ihrem Dunstkreis satt euch weiden. Wer hin? Es ist noch zu früh. Sorg du mir für ein Geschenk für sie. Was drum, wenn ich nur wüsst, wer heute der Herr gewesen ist. Er sah gewiss recht wacker aus und ist aus einem edlen Haus. Das konnte ich ihm an der Stirne lesen. Er wäre auch sonst nicht so keck gewesen. Riebelchen! Lass mich allein. Nicht jedes Mädchen hält so rein. Willkommen, süßer Dämmerschein, der du dies Heiligtum durchschwebst. Ergreif mein Herz, du süße Liebesbein, die du vom Schein der Hoffnung schmachtend lebst. Wir atmet rings ein Gefühl der Stille, der Ordnung, der Zufriedenheit, dieser Armut, welche Fülle in diesem Kerker, welche Seele. Geschwind, ich sehe sie unten kommen.
fort. Fort, ich kehre nimmer mehr. Hier ist ein Kästchen, leidlich schwer. Ich hab's woanders hergenommen. Stellt's hier nur immer in den Schrein. Ich schwör euch, ihr vergeben die Sinn. Ich tat euch Sächelchen hinein, um eine andere zu gewinnen. Zwar Kind ist Kind und Spiel ist Spiel. Ich weiß nicht, soll ich? Ach, fragt ihr viel. Meint ihr vielleicht den Schatz zu wahren? Dann rate ich eurer Lüsternheit, die liebe schöne Tageszeit und mir die weitere Mühe zu sparen. Ich hoffe nicht, dass ihr geizig seid. Und nun fortgeschwind, um euch das süße junge Kind nach Herzenswunsch und Will zu wenden. Und ihr seht drein, als solltet ihr in den Hörsaal hinein. Als stünden grauleibhaftig vor euch da Physik und Metaphysiker. Nur fort. Warm nicht raus. Es wird mir so. Ich weiß nicht wie. Ich wollte die Mutter käme nach Haus. Mir läuft ein Schauer über den Leib. Bin doch ein töricht, furchtsam Weib. Wie kommt das schöne Kästchen hier herein? Ich schloss doch ganz gewiss den Schrein. Es ist doch wunderbar. Was mag wohl drinnen sein? Vielleicht bracht's jemand als ein Pfand und meine Mutter lieh darauf. Da hängt ein Schlüsselchen am Band. Ich denke wohl, ich mache es auf. Was ist das? Gott im Himmel, schau, sowas habe ich meine Tage nicht gesehen. Ein Schmuck, mit dem könnte eine Edelfrau am höchsten Feiertage gehen. Sollte mir die Kette stehen? Wem mag die Herrlichkeit gehören? Wenn nur die Ohrring meine wären. Man sieht doch gleich ganz anders drein. Was hilft euch, Schönheit, junges Blut? Das ist wohl alles schön und gut. Allein, man lässt auch alles sein. Man lobt euch halb mit Erbarmen. Nach Golde drängt, am Golde hängt doch alles. Ach, wir Arm. Gesicht sah ich noch nicht im Leben. Ich möchte mich gleich dem Teufel übergeben, wenn ich nur selbst kein Teufel wäre. Hat sich dir was im Kopf verschoben? Es steht dir gut, das Rasen und das Toben. Denkt nur, den Schmuck für Gretchen angeschafft. Den hat ein Pfaffin weggerafft. Die Mutter kriegt das Ding zu schauen. Gleich fängt sie heimlich an zu grauen. Die Frau hat gar einen feinen Geruch. Schnüffelt immer im Gebetbuch. Und riecht's an jedem Möbel an, ob das Ding heilig ist oder profan. Bei dem Schmuck, da spürt sie's klar, dass dabei nicht viel Segen war. Die Mutter ließ einen Pfaffen kommen. Er hatte kaum den Spaß vernommen und ließ sich den Anblick wohl behagen. Er sprach, so ist man recht gesinnt. Wer überwindet, der gewinnt. Die Kirche hat einen guten Magen. Hat ganze Länder aufgefressen und doch noch nie sich übergessen. Die Kirch allein, meine guten Frauen, kann ungerechtes Gut verdauen. Strich drauf, Spange, Kett und Ring, als wären sie eben Pfifferling.
dankt nicht weniger und nicht mehr, als ob sein Korb voll Nüsse wäre. Versprach ihnen einen himmlischen Lohn und sie waren sehr erbaut davon. Und Mädchen? Sitzt nun unruhvoll. Weiß weder, was sie will noch soll. Denkt ans Geschmeide, Tag und Nacht. Noch mehr an den, der es ihr gebracht. Das Liebchens Kummer tut mir leid. Schaff du ihr gleich ein Neugeschmeid. Am ersten war ja nicht so viel. Oh ja, dem Herrn ist alles Kinderspiel. Und tu's. Und mach's. Und richt's nach meinem Sinn. Häng dich an ihre Nachbarin. Sei Teufel doch nur nicht die Brei und schaff mir einen neuen Schmuck herbei. Ja, gnädiger Herr, von Herzen gerne. So ein verliebter Tor. Verpufft euch Sonne, Mond und alle Sterne zum Zeitvertreib dem Liebchen in die Luft. Meinem lieben Mann. Er hat an mir nicht wohlgetan. Geht da stracks in die Welt hinein und lässt mich auf dem Stroh allein. Tät ihn doch wahrlich nicht betrüben. Tät ihn, weiß Gott, recht herzlich lieben. Vielleicht ist er gar tot. Und Pein. Hätte ich nur einen Totschein. Frau Marthe! Gretelchen, was sonst? Was sinken mir die Knie nieder? Da finde ich so ein Kästchen wieder. In meinem Schrein aus Ebenholz mit Sachen herrlich, ganz und gar. Weit reicher als das erste war. Da muss ich nicht der Mutter sagen. Tät's wieder gleich zu Beichte tragen. Ach, seh sie nur. Ach, schau sie nur. Ach, du glückselige Kreatur. Darf mich leider nicht auf den Gassen noch in der Kirche mitsehen lassen. Komm du nur oft zu mir herüber und leg den Schmuck hier heimlich an. Spazieren stündchenlang am Spiegelglas vorüber. Wir haben unsere Freude dran. Und dann gibt's einen Anlass, gibt's ein Fest, wo man so nach und nach den Leuten sehen lässt. Das Päckchen erst, die Perle dann ins Ohr. Die Mutter sieht's wohl nicht, man macht ihr auch was vor. Wer konnte nur die beiden Kästchen bringen? Es geht nicht zu mit rechten Dingen. Ach Gott, mag das meine Mutter sein? Mit diesem fremden Herr. Herein! Bin so frei, gerade hereinzutreten. Muss bei den Frauen Verzeihen erbeten. Wollt nach Frau Marthe Schwertlein fragen. Ich bin es. Was hat der Herr zu sagen? Ich kenne sie jetzt. Mir ist das genug. Sie hat da gar vornehmen Besuch. Verzeiht die Freiheit, die ich genommen. Will nachmittage wiederkommen. Denk, Kind, um alles in der Welt, der Herr dich für ein Fräulein hält. Ich bin ein armes, junges Blut. Ach Gott. Herr ist gar zu gut. Schmuck und Geschmeide sind nicht mein. Ach, es ist nicht der Schmuck allein. Sie hat ein Wesen, einen Blick so scharf. Wie freut mich's, dass ich bleiben darf. Was bringt er denn? Verlange sehr. Ich wollte, ich hätte eine frohere mehr.
Ich hoffe, sie lässt mich drum nicht büßen. Ihr Mann ist tot und lässt sie grüßen. Ist tot? Du treue Herz. Oh weh. Mein Mann ist tot, ach, ich vergehe. Liebe Frau, verzweifelt nicht. So hört die traurige Geschichte. Ich möchte drum meinen Tag nicht lieben, wird mich Verlust zu Tode betrüben. Freud muss Leid, Leid muss Freude haben. Es fällt mir seines Lebens Schluss. Er liegt in Padua begraben, beim heiligen Antonius, an einer wohlgeweihten Stätte, zum ewig kühlen Ruhebette. Habt ihr sonst nichts an mich zu bringen? Ja, eine Bitte, groß und schwer. Lass sie doch ja für ihn 300 Messen singen. Im Übrigen sind meine Taschen leer. Was? Wie ein Schaustück? Kein Geschmeid? Was jeder Handwerksbursch im Grund des Säckels spart, zum Angedenken aufbewahrt und lieber hungert, lieber bettelt? Madame, es tut mir herzlich leid. Allein, er hat sein Geld wahrhaftig nicht verzettelt. Auch er bereute seine Fehler sehr, ja, und bejammerte sein Unglück noch viel mehr. Dass die Menschen so unglücklich sind. Gewiss, ich will für ihn noch manch Requiem beten. Ihr wäret wert, gleich in die Ehe zu treten. Ihr seid ein liebenswürdig Kind. Nein, das geht jetzt noch nicht an. Ist nicht ein Mann, sei es derweil ein Galan. Es ist eine der größten Himmelsgaben, so ein lieb Ding im Arm zu haben. Das ist des Landes nicht der Brauch. Brauch oder nicht, es gibt sich auch. Erzählt mir doch. Ich stand an seinem Sterbebette. Es war was besser als von Mist, von halbgefaultem Stroh. Allein er starb als Christ und fand, dass er bald mehr noch auf der Zeche hätte. Wie? Rief er. Muss ich mich von Grund aus hassen, so mein Gewerb, mein Weib so zu verlassen? Ach, die Erinnerung tötet mich. Vergäb sie mir nur noch in diesem Leben. Ach, der gute Mann, ich hab ihm längst vergeben. Allein weiß Gott, sie war mehr schuld als ich. Das lüge er, ans Rand des Grabs zu lügen. Er fabelte gewiss in letzten Zügen, wenn ich nur halb ein Kenner bin. Ich hatte, sprach er, nicht zum Zeitvertreib zu gaffen. Erst Kinder und dann Brot für sie zu schaffen und Brot im allerweitsten Sinn. Und konnte nicht einmal meinen Teil in Frieden essen. Und der so aller Treu, so aller Lieb vergessen, der Plackerei bei Tag und Nacht. Nicht doch, er hat euch herzlich dran gedacht. Er sprach, als ich von Malta nun wegging, da betet ich für Frau und Kinder brünstig. Und zwar denn auch der Himmel günstig, dass unser Schiff ein türkisch Fahrzeug fing, das einen Schatz des großen Sultans führte. Da war der Tapferkeit ihr Lohn und ich empfing denn auch, wie sich gebührte, mein wohlgemessenes Teil davon. Ei, wie? Ei, wo hat er vielleicht vergraben? Ach, wer weiß, wo es nun die vier Winde haben. Ein schönes Fräulein nahm sich seiner an, als er in Napel fremd umher spazierte. Sie hat an ihm viel Liebs und Treues getan, dass er es bis an sein selig Ende spürte. Der Schelm, der Dieb und sein Kinder. Auf alle Not konnte nicht sein schändlich Leben hindern. Ja, seht, dafür ist er nun tot. Wär ich nun jetzt an eurem Platze, betrauerte ich ihn einzüchtig, ja, visierte dann unterweilen nach einem neuen Schatze. Gott. Wie mir mein erster war, finde ich nicht leicht auf dieser Welt den anderen. Es konnte kaum ein herziger Närrchen sein. Er liebte nur das allzu viele Wandern und fremde Weiber und fremden Wein und das verfluchte Würfelspiel. Nun, nun, so konnte es gehen und stehen, wenn er euch ungefähr so viel von seiner Seite nachgesehen. Ich schwöre euch zu, mit dem Beding wechselt ich selbst mit euch den Ring. Oh, es beliebt dem Herrn zu scherzen. Ach, nun mache ich mich bei Zeiten fort. Wie hielt er wohl der Teufel selbst beim Wort? Wie steht es denn mit Ihrem Herzen? Was meint der Herr damit? Gutes, unschuldiges Kind. Lebt wohl, ihr Frauen. Lebt wohl. Sag mir doch geschwind, ich möchte gern ein Zeugnis haben, wo, wann und wie mein Schatz gestorben und begraben. Ich bin von jeder Ordnung freut gewesen, möchte ihn auch
Ja, gute Frau. Durch Zweierzeugen Mund wird allerwegs die Wahrheit kund. Habe noch gar einen feinen Gesellen. Den will ich euch vor den Richter stellen. Ich bringe ihn her. Oh, tut das ja. Und hier, die Jungfer ist auch da. Ein braver Knab, ist viel gereist. Fräuleins alle Höflichkeit erweist. Müsst vor dem Herrn schamrot werden. Vor keinem Könige der Erden. Hier hinterm Haus in meinem Garten wollen wir der Herrn heute Abend warten. Bravo! Find ich euch im Feuer? In kurzer Zeit ist Gretchen euer. Heute Abend sollt ihr sie bei Nachbar Marten sehen. Das ist ein Weib. Wie auserlesen zum Kuppler und Zigeunerwesen. So recht. Doch wird auch was von uns begehrt. Nun, ein Dienst ist wohl des anderen wert. Wir legen nur eingültig Zeugnis nieder, dass ihres Eheherrn ausgereckte Glieder in Padua an heiliger Stätte ruhen. Bravo! Wir werden wohl erst die Reise machen müssen. Sancta Simplicitas. Darum ist's nicht zu tun. Bezeugt nur, ohne viel zu wissen. Wenn ihr nichts Besseres habt, so ist der Plan zerrissen. Oh. Heiliger Mann, da wärt ihr's nun. Ist es das erste Mal in eurem Leben, dass ihr falsch Zeugnis abgelegt? Habt ihr von Gott, der Welt und was sich drin bewegt, vom Menschen, was sich ihm in Kopf und Herzen regt, Definition nicht mit großer Kraft gegeben. Du bist und bleibst ein Lügner, ein Sophist. Ja. Wenn man's nicht ein bisschen tiefer wüsste. Denn morgen wirst in allen Ehren das arme Gretchen nicht betören und alle Seelen lieb ihr schwören. Und zwar von Herzen. Gut und schön. Dann wird von ewiger Treu und Liebe, von einzig übermächtigem Triebe, wird das auch so von Herzen gehen. Lass das! Es wird. Schont. Herab sich lässt mich zu beschämen. Ein Reisender ist so gewohnt, aus Gütigkeit viel lieb zu nehmen. Ich weiß zu gut, dass solch erfahrenen Mann mein Armgespräch nicht unterhalten kann. Ein Blick von dir. Ein Wort.
mehr unterhält als alle Weisheit dieser Welt. Inkommodiert euch nicht. Könnt ihr sie nur küssen. Sie ist so garstig, ist so rau. Das habe ich nicht schon alles schaffen müssen. Die Mutter ist gar zu genau. Und ihr, mein Herr, ihr reist so immer fort? Ach, das Gewerbe und Pflicht uns dazu treiben. Mit wie viel Schmerz verlässt man manchen Ort und darf doch nun einmal nicht bleiben. In raschen Jahren geht's wohl an, so um und um frei durch die Welt zu streifen. Doch kommt die böse Zeit heran. Und sich als Hagestolz allein zum Grab zu schleifen, das hat noch kein Wohlgetan. Mit Grausen sehe ich das von Weitem. Drum, werter Herr, beratet euch entscheidend. Ja, aus den Augen, aus dem Sinn. Die Höflichkeit ist euch geläufig. Allein, ihr habt da Freunde häufig und weit verständiger als ich bin. Oh, Beste, ich glaube, dass das, was man verständig nennt, oft mehr Kurzsinn und Eitelkeit ist. Wie? Ihr seid wohl viel allein. Ja, unsere Wirtschaft ist nur klein und doch will sie versehen sein. Wir haben keine Magd, muss kochen, fegen, stricken und nähen und laufen früh bis spät. Und meine Mutter ist in allen Stücken so akkurat. Nicht, dass sie just so sehr sich einzuschränken hat. Wir könnten uns weit eher als andere regen. Mein Vater hinterließ ein hübsch Vermögen, ein Häuschen und ein Gärtchen vor der Stadt. Doch habe ich jetzt so ziemlich stille Tage. Mein Bruder ist Soldat. Mein Schwesterchen ist tot. Ich hatte mit dem Kind wohl meine liebe Not, doch übernehme ich noch mal alle Plage, so lieb war mir das Kind. Ein Engel, wenn's dir glich. Ich zog es auf und herzlich liebt es mich. Es war nach meines Vaters Tod geboren. Die Mutter gaben wir verloren, so elend wie sie damals lag. Und sie erholte sich sehr langsam, nach und nach. Da konnte sie nur nicht dran denken, das arme Würmchen selbst zu tränken. Und so erzog ich's ganz allein, mit Wasser und mit Milch. Und so war's mein, auf meinem Arm, in meinem Schoß, war's freundlich, zappelte, ward groß. Du hast gewiss das reinste Glück empfunden. Doch auch gewiss gar manche schwere Stunden. Des kleinen Wiege stand zur Nacht an meinem Bett, es durfte kaum sich regen, war ich erwacht. Bald musste ich's tränken, bald es zu mir legen, bald, wenn sie schlafen wollte, vom Bett aufstehen und tänzelnd in der Stube auf- und niedergehen und früh am Tage schon am Waschtrog stehen. Die armen Weiber sind doch übel dran. Ein Holz ist schwerlich zu bekehren. Ich käme nur auf euresgleichen an, mich eines Bessern zu belehren. Ups. Sag grad, mein Herr. Habt ihr noch nichts gefunden? Hat sich das Herz nicht irgendwo gebunden? Das Sprichwort sagt, ein eigener Herd, ein braves Weib sind Gold und Perlen wert. Ich meine, ob ihr niemals Lust bekommen? Man hat mich überall recht höflich aufgenommen. Ich wollte sagen, wart nie ernst in eurem Herzen. Ja, mit Frauen soll man sich nie unterstehen zu scherzen. Ach, ihr versteht mich nicht. Es tut mir leid. Doch ich verstehe, dass ihr sehr gütig seid. Und du kanntest mich wieder, kleiner Engel, gleich als ich in den Garten kam? Sagt ihr es nicht, ich schlug die Augen nieder. Du verzeihst die Freiheit, die ich genommen, was sich die Frechheit unterfangen, als du letztens aus dem Dom gegangen. Ich war bestürzt. Mir war das nie geschehen. Es konnte niemand von mir übel sagen. Allein, dachte ich, hat er in deinem Betragen was Freches, Unanständiges gesehen. Süß Liebchen. Lass einmal. Was soll das? Nur ein Spiel. Wie? Geht, ihr lacht mich aus. Was murmelst du? Er liebt mich nicht. Du holst des Himmels Angesicht. Er liebt mich nicht. Er liebt mich nicht. Er liebt mich. Ja. Ja, er liebt dich. Weißt du, was das heißt? Lass dieses Wort der Götterausspruch sein. Er liebt dich. Schaudere nicht. Lass diesen Blick, lass diesen Händedruck dir sagen, was unaussprechlich ist. Sich hinzugeben, ganz und eine Wonne zu fühlen, die ewig sein muss. Ewig. Ihr Ende wird Verzweiflung sein. Nein. Kein Ende. Kein Ende. Ja, und wir wollen fort. Ich bät euch, länger hier zu bleiben. Allein ist es ein
gar zu böser Ort. Es ist, als hätte niemand nichts zu treiben und nichts zu schaffen, als auch des Nachbarn Schritt und Tritt zu gaffen. Und man kommt ins Gerät, wie immer man sich stellt. Unser Pärchen? Ist den Gang dort aufgeflogen. Mutwillige Sommervögel. Er scheint ihr gewogen. Und sie ihm auch. Das ist der Lauf der Welt. Wer da? Gut, Freund. Ein Tier. Es ist wohl Zeit zu scheiden. Ja, es ist spät, mein Herr. Darf ich euch nicht noch geleiten? Die Mutter würde mich. Lebt wohl. So muss ich denn gehen. Lebt wohl. Adi. Auf baldig Wiedersehen. Dein Angesicht im Feuer mir zugewendet. Du gabst mir die herrliche Natur zum Königreich. Du gabst sie zu schauen, sie zu genießen. Nicht kalt staunenden Besuch erlaubst du nur. Du gabst mir in ihre tiefe Brust zu schauen, wie in den Busen eines Freundes. Dass dem Menschen nichts Vollkommenes wird, empfinde ich. Du gabst mir zu dieser Wonne, die mich den Göttern nah und näher bringt, den Gefährten. Ich schon nicht mehr entbehren kann, wenngleich er mich kalt und frech vor mir selbst erniedrigt und zu nichts mit einem Wort auf deine Gaben wandelt. Er facht in meiner Brust die Begierde nach jedem schönen Bild geschäftig an. Und so taumel ich von der Begierde zum Genuss. Im Genuss verzehr ich mich nach der Begierde. Habt ihr noch nicht das Leben genug geführt? Wie kann es euch in die Länge freuen? Ist wohl gut, dass man es einmal probiert. Dann aber wieder zu was Neuem. Ich wünschte, du hättest mehr zu tun, als mich am guten Tag zu plagen. Nun, nun. Ich lass dich gerne ruhen. Du darfst mir es nicht im Ernste sagen. An dir, Gesellen. Unhold, barsch und toll. Ist wahrlich wenig zu verlieren. Den ganzen Tag hat man die Hände voll. Was ihm gefällt und was man lassen soll, kann man dem Herrn nie an der Nase spüren. Das ist just der rechte Ton. Er will noch Dank, dass er mich ignoriert. Wie hättest du, armer Erdensohn, dein Leben ohne mich geführt? Vom Krebskraft der Imagination hab ich dich doch auf Zeiten lang probiert. Verstehst du, was für neue Lebenskraft in dieser Wandel in der Ödnis schafft? Ja, würdest du es verstehen können, du wärst Teufel genug, um mein Glück nicht zu gönnen. Ein überirdisches Vergnügen. Stolzer Kraft, ich weiß nicht, was genießen. Bald Liebe wonniglich in alles überfließen. Verschwunden ganz der Erdensohn. Und dann die hohe Intuition. Ich darf nicht sagen, wie zu schließen. Pfui über dich. Oh, das will euch nicht behagen. Ihr habt das Recht, gesittet Pfui zu sagen. Man darf das nicht vor keuschen Ohren nennen, was keusche Herzen nicht entbehren können. Genug damit. Dein Liebchen sitzt da drinnen und alles wird ihr eng und trüb. Sie steht am Fenster, sieht die Wolken ziehen über die alte Stadtmauer hin. Ach, wenn ich ein Vöglein wäre! So geht ihr Gesang. Tagelang, halbe Nächte lang. Einmal ist sie munter, meist betrübt, einmal recht ausgeweint. Dann wieder ruhig, wie es scheint, und immer verliebt. Schlange! Schlange! Geld, dass ich dich fange. Heb dich von hinten, Verruchter, und nenne nicht das schöne Weib. Bring die Begier nach ihrem Leib mir nicht wieder vor die handverrückten Sinnen.
was soll es denn? Sie meint, du seist entflohen und halb bist du es schon. Ich könnte sie nie vergessen. Nie verlieren. Ja, ich beneide schon den Leib des Herrn, wenn ihre Lippen ihn erst berühren. Ja, guter Freund. Ich habe euch oft beneidet ums Zwillingspaar, das unter Rosen weidet. Ein Flierkuppler! Schön. Ihr schimpft und ich muss lachen. Der Gott, der Bub und Mädchen schuf, erkannte gleich den edelsten Beruf, auch selbst Gelegenheit zu machen. Ach, es ist ein großer Jammer. Ihr sollt in eures Liebchens Kammer, nicht etwa in den Tod. Es ist die Himmelsfreude in ihren Armen. Lass mich an ihrer Brust erwarmen. Fühle ich nicht immer ihre Not? Bin ich nicht der Flüchtling, der Unbehauste? Der Unmensch ohne Rast und Ruhe, der wie ein Wassersturz von Fels zu Felsen brauchte, begiere ich stets dem Abgrund zu. Und sie, ihren Frieden musste ich untergraben. Du Hölle, wolltest du das Opfer haben? Nun gut, Teufel, hilf mir, die Zeit der Angst zu verkürzen. Was muss geschehen, mag's gleich geschehen. Soll ihr Schicksal auf mich zusammenstürzen und ich mit ihr zugrunde gehen? Wie es wieder siedet, wieder gelügt. Geh ein und tröste sie, du Tor. Wo so ein Köpfchen keinen Ausgang sieht, stellt es sich gleich das Ende vor. Es lebe, wer sich tapfer hält. Du bist doch sonst so ziemlich eingeteufelt. Nichts abgeschmackt, das finde ich auf der Welt, als einen Teufel, der verzweifelt. Was ich kann. Nun sag, wie hast du es mit der Religion? Ich weiß, du bist ein herzlich guter Mann. Allein ich glaube, du hältst nicht viel davon. Mein liebes Kind, du fühlst, ich bin dir gut. Für die, die ich liebe, ließ ich Leib und Blut. Ich will niemandem sein Gefühl und seine Kirche rauben. Das ist nicht recht. Man muss dran glauben. Muss man. Wenn ich etwas auf dich könnte. Du ehrst doch nicht die heiligen Sakramente. Ich ehre sie. Doch ohne Verlangen. Wie lange bist du zur Messe, zur Beichte nicht gegangen? Glaubst du an Gott? Mein liebes Kind, wer darf sagen, ich glaube an Gott? Mag's Priester, mag's Weise fragen und ihre Antwort scheint nur Spott über den Frager zu sein. So glaubst du nicht. Misshör mich nicht, du holdes Angesicht. Wer darf ihn nennen? Und wer bekennen, ich glaube an Gott? Wer sich überwinden und sich unterwinden, zu sagen, ich glaube ihn nicht? Der Allumfasser, der Allerhalter. Erhält er nicht dich, mich, sich selbst? Nenn's Glück, Herz, Liebe, Gott. Ich habe keinen Namen dafür. Gefühl ist alles, Name nur Schall und Rauch umnebelt Himmelsblut. Das ist alles recht schön und gut. Ungefähr, das sagt der Pfarrer auch, nur mit ein bisschen anderen Worten. Es sagen es aller Orten, alle Herzen unter dem himmlischen Tage. An jedes in seiner eigenen Sprache. Warum denn nicht ich in der Mai? Wenn man so hört, möcht's leidlich scheinen. Doch es steht immer schief darum, denn du hast kein Christentum. Liebes Kind. Es tut mir lang schon weh, dass ich dich in solcher Gesellschaft sehe. Wieso? Der Mensch, den du da bei dir hast, ist mir in tiefer innerer Seele verhasst. Es hat mir in meinem Leben so nichts einen Stich ins Herz gegeben als dieses menschenwidrig Gesicht. Liebe Puppe, fürchte ihn nicht. Seine Gegenwart bewegt mir das Blut. Ich bin sonst allen Menschen gut, aber ich mich sehne, dich zu schauen, habe ich vor diesem Menschen ein heimlich Grauen und halte ihn für einen Schelm dazu. Gott verzeih mir's, wenn ich ihm Unrecht tue. Es muss auch solche Kreuze geben. Möchte nicht unter seinesgleichen leben. Kommt er einmal zur Tür herein, dann schaut er immer so spöttisch drein und halb ergrimmt.
Man sieht, dass er an nichts keinen Anteil nimmt. Steht ihm an der Stirn geschrieben, dass er nicht mag eine Seele lieben. Mir fühlt so wohl in deinem Arm. So frei, so hingegeben warm. Seine Gegenwart schnitt mir das Innere zu. Ahnungsvoller Engel, du. Das übermannt mich so sehr, dass, wo er mag zu uns treten, meinte ich, ich liebte dich nicht mehr. In seiner Gegenwart könnte ich auch nimmer beten. Und das frisst mir ins Herz hinein. Dir, Heinrich, muss es auch so du sein. Du hast nur die Antipathie. Ich muss nun fort. Ach, kann ich denn hier ein Stündchen dir ruhig am Busen hängen und Herz an Herz und Seele an Seele bringen? Wenn ich nur alleine schlief, ich ließ dir gern heute Nacht den Riegel offen. Doch meine Mutter schläft nicht tief und würden wir von ihr betroffen, ich wäre gleich auf der Stelle tot. Du Engel, das hat keine Macht. Hier. Ein Fläschchen. Drei Tropfen nur in ihren Trank. Für tiefen Schlaf gefällt ich ihn. Das tue ich nicht um deinetwillen. Es wird dir hoffentlich nicht schaden. Sonst Engel es dir raten. Sehe ich dich, bester Mann, nur an. Weiß nicht, was mich nach deinem Willen treibt. Ich habe so viel für dich getan, dass mir zu tun fast nichts mehr überbleibt. Der Graser, bist der weg? Hast wieder spioniert. Oh, ich hab's ausführlich wohl vernommen. Herr Dr. Wunder katechisiert. Hoffe, es soll ihn wohlbekommen. Die Mädels sind doch sehr interessiert auf einer fromm und schlicht nach altem Brauch. Sie denken, duckt er da, folgt er uns eben auch. Spottgeburt von Dreck und Feuer. Oh, und die Physiognomie versteht sie meisterlich. In meiner Gegenwart wird's ihr, sie weiß nicht wie. Mein Mästchen da weiß, sagt verborgenen Sinn. Sie spürt, dass ich ganz sicher ein Genie, vielleicht wohl gar der Teufel bin. Nun, heute Nacht. Was geht's dich an? Hab ich doch meine Freude dran. Kirchen und Wein. Bildet sich was an ihre Schönheit ein. War doch so ehrlos, sich nicht zu schämen, Geschenke von ihm anzunehmen. War ein Gekurs und ein Geschleck. Da ist denn auch das Blümchen weg. Das arme Ding. Bedauerst sie noch gar? Wenn unser eins am Spinnen war und nachts die Mutter nicht hinunterließ, stand sie bei ihrem Buhlen süß auf der Türbank und im dunklen Gang. Hat ihn keine Stunde zu lang. Da mag sie denn sich ducken nun, im Sünderhemdchen Kirchbuß tun. Er nimmt sie gewiss zu seiner Frau. Er wär ein Narr, ein flinker Jung, hat anderwärts noch Flucht genommen. Er ist auch fort. Das ist nicht schön. Kriegt's ihn, soll zu übel gehen. Kränze reißen die Buben ihr und Häckerling streuen wir vor die Tür. Yeah.
Antlitz gnädig meiner Not. Das Schwert im Herzen, mit taubem Schmerzen, blickst auf zu deines Sohnes Tod. Zum Vater blickst du und Seufzer schickst du hinauf um sein und deine Not. Wer fühlet, wie wühlet der Schmerz mir im Gebein, dass mein armes Herz hier wanget, dass es zittert, was verlanget, weiß nur du allein, wohin ich immer gehe. Wie weh wird mir im Busen hier. Ich bin auch kaum alleine. Ich weine. Das Herz zerbricht in mir. Die Scherben von meinem Fenster betaut ich mit Tränen. Ach, als ich am frühen Morgen dir diese Blumen brach, schien hell in meiner Kammer die Sonne früh herauf. Saß ich in allem Jammer in meinem Bett schon auf. Hilf! Rette mich vor Schmach und Tod! Neige, schmerzensreiche dein Antlitz gnädig meiner Not. Das Lob verschwemmt, den Ellenbogen aufgestemmt. Sitz ich in meiner sicheren Ruhe, mit all dem Schwadronieren zu und streichel ich mit meinem Bart und leg das volle Glas zur Hand und denke, alles nach seiner Art. Aber es ist einem ganzen Land, die meiner Traubengrete gleicht, die meiner Schwester das Wasser reicht. Und nun, um Sarsig auszuraufen und an den Wänden rauszulaufen, mit Sticherinnen, Nasenrümpfen soll jeder Schurke mich beschimpfen, soll wie ein böser Schuldner sitzen und bei jedem Zufallsröckchen schwitzen. Und möchte ich sie alle zusammenschmeißen, kann ich sie doch wie Lügner heißen. Ah! Ah! Was kommt heran? Was schleicht herbei? Ihr ich nicht? Es sind ihrer zwei. Ist das, pack ich in mein Felle. Soll nicht lebendig von der Stelle. Wie dort vom Fenster der Sakristei der Schein des ew'gen Lämpchens aufwärts flimmert. Schwach und schwächer seitwärts dämmert und Finsternis dringt ringsum bei. So steht's in meinem Busen nächtig. Und mir ist's wie dem Kätzlein schmächtig, das an den Feuerleitern schleicht, sich leise dann um die Mauern streicht. Mir ist's ganz tugendlich dabei, ein bisschen Diebsgelüst, ein bisschen Rammelei. Und wohl der Schatz indessen in die Höhe, den ich dorthin flimmern seh. Du kannst die Freude bald erleben, das Kesselchen herauszuheben. Ich schielte neulich so hinein. Das sind herrliche Löwentaler drei. Was? Nicht ein Ring, nicht ein Geschmeid, meine Bude damit zu zieren? Ich sah dabei wohl so ein Ding als wie eine Art von Perlen schnüren. So recht. Es tut mir weh, wenn ich ohne ein Geschenk zu nehmen. Wen lockst du hier? Beim Element! Vermaledeite Rattenfänger! Nun sollst du deine Schellen spalten! Herr Doktor, nicht gewichen! Marie, wer? Auf den! Nun ist der Lümmel zahm. Aber nun fort, denn schon entsteht ein mörderliches Geschrei. Ich weiß mich trefflich mit der Polizei, doch
mit dem Blutband schlecht mit abzufinden. Heraus! Heraus! Herbei, ein Licht! Man schielt und rauft, man schreit und fischt! Wer liegt hier? Ein Mächtiger, welche Not! Ich sterbe. Das ist bald gesagt. Die Wälder noch gefahren. Was steht der Salve heute im Klar? Kommt her und hört mich an! Mein Gretchen, sieh, du bist noch jung. Du bist gar noch nicht gescheit genug. Du machst deine Sachen schlecht. Ich sag's dir im Vertrauen nur, du bist nun einmal eine Wurst. So sei es auch eben recht. Mein Bruder, Gott, was soll denn das? Unser Herrgott aus dem Spaß. Geschehen ist leider nur geschehen. Und so wie es gehen kann, so wird es gehen. Du fängst mit einem heimlich an, so kommt ihre Meere dran. Und wenn ich es ein Dutzend hat, so hat die ganze Stadt. Befehlt eure Seele, Gott zu gnaden. Wollt ihr noch Lästerung auf euch laden? Könnt ich die nur in den Himmel? Schändlich, kopplerisches Weib. Da hoffe ich, einer meiner Sünden Vergebung und reiche Maß zu finden. Mein Bruder, welche Heilpein! Ich sage, lass die Tränen sein. Du, dich sprachst sehr ehrenlos, gab's mir den schwersten Herzenstoß. Ich gehe durch den Todesschlaf, als Gott, als ein Soldat. Brav. Gebete leitest, halb Kinderspiel, halb Gott im Herzen. Gretchen, wo steht dein Kopf? In deinem Herzen, welche Missetat? Betst du für deine Mutter Seele, die durch dich zur langen, langen Pein hinüberschlief? Auf deiner Schwelle, wessen Blut? Und unter deinem Herzen regt sich's nicht quillend schon und ängstet dich und sich mit ahnungsvoller Gegenwart. Wie wäre ich der gedankenlos, die mir rüber und übergehen wieder mich? Grimm fasst dich, die Posaune tönt, die Gräber beben und dein Herz aus Aschenruhe zu Flammenqualen wieder aufgeschaffen, bebt auf! Welche weg? Mir ist, als ob die Orgel mir den Atem versetzte. Gesang mein Herz im tiefsten löste. Mir wird so eng. Mauernpfeiler befangen mich. Das Gewölbe drängt mich. Luft! Verbirg dich! Sünd und Schande bleibt nicht verborgen. Luft, Licht, weh dir! Ihr Antlitz wenden Verklärte von dir ab. Die Hand dir zu reichen, schauert's in den Leinen. Weh! Verlangst du nicht nach einem Besenstiele? Ich wünschte mir den allerderbsten Bock. Auf diesem Weg sind wir noch weit vom Ziele. Solange ich mich noch frisch auf meinen Beinen fühle, genügt mir dieser Knotenstock. Der Frühling wirkt schon in der Birke. Selbst die Fichte fühlt ihn schon. Sollte er nicht auch auf unsere Glieder wirken? Fürwahr, ich spüre nichts davon. Erlaub, dass ich ein Irrlicht bitte, uns den Weg zu weisen. Dort sehe ich eins, das eben lustig brennt. Hey da, mein Freund, darf ich dich zu uns fordern? Was willst du so vergebens lodern? Sei doch so gut und leucht uns da hinauf. Aus Ehrfurcht hoffe ich, soll es mir gelingen, mein leichtes Naturell zu zwingen. Nur zickzack geht gewöhnlich unser Lauf.
Ei, ei, er denkt's den Menschen nachzuahmen. Geh du nur grad in Teufels Namen, sonst blass ich dir dein Flackerleben aus. Ich merke es wohl, ihr seid der Herr vom Haus und will mich gern nach euch bequemen. Allein bedenkt, der Berg ist heute zaubertoll. Und wenn ein Irrlicht euch die Wege weisen soll, müsst ihr es so genau nicht nehmen. In die Traum- und Zaubersphären sind wir, scheint es, eingegangen. Führ uns gut und mach dir Ehre, dass wir vorwärts bald gelangen. In den weiten, öden Räumen, seh die Bäume hinter Bäumen. Und die langen Felsennasen, wie sie schnarchen, wie sie blasen, die sich mehren, die sich blähen. Ihr Herren, geht nicht so vorbei, lasst die Gelegenheit nicht fahren. Aufmerksam blickt nach meinen Waren. Es steht da hier gar mancherlei, und doch ist nichts in meinem Laden, dem keiner auf der Erde gleicht, das nicht einmal zum tüchtigen Schaden der Menschen und der Welt gereicht. Kein Dolch ist hier, von dem nicht Blut geflossen, kein Kelch, aus dem sich nicht in ganz gesundem Leib verzehrend heißes Gift ergossen. Kein Schmuck, der nicht ein liebenswürdig Weib verführt. Kein Schwert, das nicht den Bund gebrochen, nicht etwa hinterrücks den Gegenmann durchstochen. Dort schau, die Felswand in ihrer ganzen Höhe entzündet sich. Erleuchtet nicht zu diesem Feste, Herr Mammon, prächtig den Palast. Ein Glück, dass du es gesehen hast. Ich spüre schon die ungestümen Gäste. Wie ratzt die Windsbraut durch die Lüfte? Mit Schlägen trifft sie meinen Nacken. Die Hexen zu den Brocken ziehen. Die Stoppel ist gelb. Die Saat ist grün. Dort trifft sich dann der ganze Hauf. Herr Urian, sitzt oben auf! So geht es über Stein und Stock. Es farzt die Hex! Es stinkt der Bock! Tripple voran, so lange Zeit. Wir sind die anderen schon so weit. Ich hab zu Hause keine Ruhe und komme hier doch nicht dazu. Wir schleichen wie die Schneck im Haus. Die Weiber alle stets voraus. Denn geht es zu des bösen Haus. Die Weiber sind tausend Schritt voraus. Wir nehmen das nicht so genau. Mit tausend Schritten macht's die Frau. Doch wie sie sich auch eilen kann, mit einem Sprunge macht's der Mann. Doch droben möchte ich lieber sein. Schon sehe ich Glut und Wirbelrauch. Da strömt die Menge zu dem Bösen. Dort muss ich manches Rätsel lösen. Einst hatte ich einen schönen Traum. Da sah ich einen Apfelbaum. Es war schön, die Apfelbätzen dran. Sie heizten mich. Ich stieg heran. Der Herr Äpfelchen, begehrt ihr sie? Und schon vom Paradies? Von Freuden fühle ich mich bewegt, weil auch mein Garten solche trägt. Einst hatte ich einen wüsten Traum, da sah ich einen gespaltenen Baum, der hat ein ungeheures Loch. So groß es war, gefiel es doch. Biete meinen besten Gruß, den mit dem Pferdefuß, so hatte er einen rechten Pfropf, wenn er nicht scheut das große Loch. Die Böcke zur Rechten, die Ziegen zur Linken. Die Ziegen, sie riechen. Die Böcke, sie stinken. Und wenn doch die Böcke noch stinkiger wären, so kann sich die Ziege des Bocks nicht entbehren. Euch sind zwei Dinge herrlich und groß. Das glänzende Gold und der weibliche Schoß. Das eine verschaffet, das andere verschlingt.
drum glücklich, wer beides zusammen erringt. Euch sind zwei Dinge von köstlichem Glanz, das gleißende Gold und der glänzende Schwanz. Drum lernt ihr Weiber, euch am Gold zu ergötzen und mehr als das Gold noch, die Schwänze zu schätzen. Ihr Mägdlein, ihr stehet hier gerade in den Mitten. Ich sehe, ihr kommt auf Besen geritten. Seid reinlich bei Tage, seid säusch bei Nacht. So habt sie im Leben am weitsten gebracht. Auf der Erde lange verirrt und ungefangen, im Kerker eingesperrt, zu entsetzlichen Qualen, das heute unselige Geschöpf. Bis dahin. Und das hast du mir verheimlicht? Steh nur und trutze mir durch deine unerträgliche Gegenwart. Steh nur und rolle teuflischen Augen in gehemmtem Kopf herum. Im Elend. Bösen Geistern übergeben und errichten in gefühllosen Menschheit. Und du? Du wiesst mich indessen abgeschmackten Freuden ein, verbirgst mir ihren wachsenden Kummer, lässt sie hilflos verderben! Sie ist die Erste nicht. Hund! Abscheuliches Untier! Großer Geist! Wandle ihn! Wandle ihn wieder in seine Hundegestalt, wie er sich oft nächtlicherweise gefiel, dem armen Wanderer vor die Füße zu kollern und den Niederstürzten auf die Schulter zu springen. Wandle ihn wieder in seine Lieblingsbildung, dass er vor mir mit dem Bauch im Staube krieche und ich ihm mit Füßen trete, den Verwerfenden. Die Erste nicht. Jammer. Kaum zu glauben, dass mehr als ein Geschöpf in die Tiefe dieses Elends sank, damit nicht genug tat für die Schuld aller übrig vor den Augen des Ewigen. Führt es Mark und Leben durch das Schicksal dieser einen. Und du grinsest gelassen über das Schicksal von Tausenden hin. Nun sind wir schon wieder an der Grenze unseres Witzes. Da, wo euch Menschen der Sinn überschnappt. Warum machst du Gemeinschaft mit uns, wenn du sie nicht durchführen kannst? Willst fliegen und bist vom Schwindel nicht sicher? Drangen wir uns dir auf oder du dich uns? Fletsche deine gefräßigen Zähne mir nicht so entgegen, du Ungeheuer! Großer Geist, wenn du mein Herz kennst und meine Seele, warum hat den Schandgesellen mich schwiegen, der am Elend sich weidet und am Verderben sich wetzt? Endigst du? Rette sie. Oder weh dir den entsetzlichsten Fluch auf dich über Jahrtausende. Ich kann die Bande des Rächers nicht lösen, seine Riegel nicht öffnen. Rette sie. Wer war's, der sie ins Verderben stürzte? Ich oder du? Greifst du nach dem Donner? Wohl, dass er euch elenden Sterblichen nicht gegeben ward. Den unschuldig Entgegnenden zu zerschmettern, das ist so Tyrannenart, sich in Verlegenheiten Luft zu machen. Bring mich hin.
Sie soll frei sein. Und die Gefahr, der du dich aussetzest? Wisse, noch liegt auf der Stadt Blutschuld von deiner Hand. Über des erschlagenen Städte schweben rächende Geister und lauern auf den wiederkehrenden Mörder. Auch das noch von dir. Mord und Tod einer Welt über dich, du Unglück. Bring mich hin. Sie soll frei sein. Frei sein. Ich führe dich. Und was ich tun kann, höre. Habe ich alle Macht im Himmel und auf Erden? Des Türners Sinne will ich umnebeln. Bemächtige dich der Schlüssel und führe sie heraus mit Menschenhand. Ich wache. Die Zauberpferde sind bereit. Ich entführe euch. Das vermag ich. Hat ganz an ihrer Fassung. Hier wohnt sie. Hinter dieser Mauer. Ihr Verbrechen war ein guter Mann. Du zögerst zu ihr zu gehen. Du hast Angst, sie wiederzusehen. Fort. Fort, dein Zaudern zögert den Tod heran. Sie ahnt nicht, dass der Geliebte Ketten klirren hört. Oh, das rauscht. Weh, sie kommen, bitterer Tod. Gretchen, ich komme dich zu befreien. Bist du ein Mensch, so fühle meine Not. Still. Du wirst die Wächter aus dem Schlaf. Wer hat dir, Henker, diese Macht über mich gegeben? Du holst mich schon um Mitternacht. Erbarme dich und lass mich leben. Es ist morgen früh nicht zeitig genug. Ich bin doch noch so jung. So jung. Und soll schon sterben. Schön war ich auch, und das war mein Verderben. Da war der Freund, nun ist der Wald. Zerrissen liegt der Kranz, die Blumen zerstreut. Fass mich nicht so gewaltsam an! Schone mich, was hab ich dir getan? Lass mich nicht vergebens flehen, hab dich doch meine Tage nicht gesehen. Dein Liebender liegt dir zu Füßen, der Knechtschaft Ketten aufzuschließen. Gretchen! Mädchen! Es war des Freundes Stimme. Ich habe ihn rufen hören. Ich bin frei. Mir soll niemand werden. An seinen Hals will ich fliegen, an seinem Busen will ich liegen. Er rief, Gretchen, mitten durchs Heulen und Klappern der Hölle, durch den grimmigen, teuflischen Hohn, erkannte ich den süßen, den liebenden Ton. Mädchen, ich bin's. Du bist's. Sag es noch einmal. Du bist's. Wohin ist alle Qual? Wohin die Angst des Kerkers, der Ketten? Du bist's. Kommst mich zu retten? Ich bin gerettet. Komm mit. Komm mit. Weile ich doch so gerne. Wo du weilest. Eile. Eile. Wenn du nicht eilest, werden wir es beide büßen müssen. Wie? Kannst nicht mehr küssen? Freund so kurz von mir entfernt und hast das Kissen verlernt? Warum wird mir an deinem Hals so bang? Und sonst von deinen Worten, deinen Blicken, ein ganzer Himmel mich überlang. Du mich küssest, als wolltest du mich ersticken.
Küsse mich. Sonst küsse ich dich. Weh. Deine Lippen sind kalt. Sind stumm. Wo ist dein Lieben geblieben? Wer brachte mich drum? Liebchen, ich bitte dich, fasse Mut. Ich herze dich in tausendfacher Glut. Nur folge mir. Ich bitte dich nur das. Und bist du's denn? Und bist du's auch gewiss? Ich bin's! Du machst die Fesseln los. Gibst wieder mich in deinen Schoß. Wie kommt es, dass du dich vor mir nicht scheust? Und weißt du denn, mein Freund, wen du befreist? Komm, schon weicht die tiefe Nacht. Meine Mutter habe ich umgebracht. Mein Kind habe ich ertränkt. Was nicht dir und mir geschenkt, dir auch. Du bist's. Ich glaube es kaum. Gib mir deine Hand. Deine liebe Hand. Wach, sie ist feucht. Wie mich deucht das Blut rein. Gott, was hast du getan? Ich bitte dich, das Vergangene ist Vergangenes an. Folge mir, ich bitte dich nur das. Da hinaus. Ins Freie. Ist das Grab, draus lauert der Tod, so komm. Von hier bis ins ewige Ruhebett und weiter nicht einen Schritt. Du gehst nun fort. Ach, Heinrich, könnte ich mit? Du kannst. So wolle nur, die Tür steht offen. Ich darf nicht fort, für mich ist nichts zu hoffen. Was hilft es, fliehen, sie mauern doch mir auf. Liebchen, der Tag graut. Tag. Ja, es wird Tag. Der letzte Tag dringt herein. Mein Hochzeitstag sollte es sein. Sag niemandem, dass du bei Gretchen warst. Wehe meinem Kranze. Es ist eben geschehen. Wir werden uns wiedersehen, aber nicht beim Tanze. Die Menge drängt sich. Man hört sie nicht. Der Platz. Gassen können sie nicht fassen. Glocke ruft, das Stäbchen bricht, wie sie mich binden und packen. Zum Blutstuhl bin ich schon entrückt, schon zuckt nach jedem Nacken die Schärfe, die nach meinem zuckt. Stumm liegt die Welt wie das Grab. Auf, oder du bist verloren. Unnützes Zagen, Zaudern und Plaudern. Meine Pferde schaudern, der Morgen dämmert auf. Dein bin ich, Vater. Rette mich, ihr Engel, ihr heiligen Scharen, lagert euch umher, mich zu bewahren. Heinrich, mir graut's vor dir. Sie ist mein.